Am 3. Oktober 2017 fand im Hangar 7 des Flughafens Salzburg die Kommandoübergabe der österreichischen Luftstreitkräfte an Generalmajor Karl Gruber statt. Minister Doskozil betonte die Wichtigkeit der Luftstreitkräfte im Rahmen der Luftraumüberwachung, in Assistenzeinsätzen bei Naturkatastrophen und internationalen Einsätzen. Generalmajor Gruber hob hervor, dass nunmehr die Aufgaben, Mittel, die Kompetenz und Verantwortung aller Luftoperationen des Bundesheeres in einer Hand seien.